Liebst du Ninja-Geschichten, hast aber knarrende Fußböden? Dann aufgepasst! Tauchen wir ein in die Geschichte. Stell dir vor, wir schreiben das 16. Jahrhundert in Japan. Fürsten und Samurai lebten in ständiger Angst vor Ninjas. Diese lautlosen Spione und Assassinen waren Meister der Stille. Aber weißt du was? Sie bauten ihre Häuser mit knarrenden Fußböden. Diese Böden wurden Nachtigallenböden genannt. Trat man darauf, zwitscherten sie wie Vögel. Aber für sie war es das ultimative Alarmsystem. Kein Ninja konnte unentdeckt vorbeischleichen. Stell dir einfach vor, es ist ein jahrhundertealtes Ninja-Abwehrsystem. Wer hätte gedacht, dass Haussicherheit so musikalisch sein kann? Abonniere unseren Kanal und bleib auf dem Laufenden.